16er Baujahr. Mit, ja, fast mit Originalauspuff, mit allem drum und dran. Und da wird jetzt bald ein Pencil-Auspuff dran kommen. Ich wollte mal den Sound hören, wie er jetzt ist. Und mal gleich vergleichen, wenn der Pencil-Auspuff da dran ist. Preis vom Pencil ist übrigens 1.800 € ohne Einbau. Und der wird demnächst dann da drauf kommen auf die Maschine. So, wollen wir mal gucken, wie die jetzt so klingt. Sieht ja auch ganz gut aus, wie ich finde. Ist ein schönes Maschinchen. Gerade auch für Anfänger und vom Preis-Leistungs-Verhältnis wirklich einmalig. Dann machen wir das Ding mal an hier. Zack, eigentlich schon. Genau. Leerlauf. Also das klingt schon ganz cool so, aber auch noch schön leise, ne? Das ist ja gut so. Wir drehen mal am Gas, mal gucken, was dann passiert. Ja, die klingt eigentlich ganz super, finde ich. So schon. Also frisch gekauft mit allem drum und dran. Piep, piep, genau. Alarmanlage ist auch da dran. Was an den Harleys heutzutage alles dran ist, ist Wahnsinn. Also Alarmanlage, ABS und was die nicht alles haben. Also man muss auch nichts mehr antreten. Es geht alles Elektro-Startermäßig. Also ein schönes Motorrad, gerade für Anfänger. Ich glaube 11.000 € kostet das Ding, original, ohne alles. Hier ist auch noch nichts dran verändert worden, außer den kleinen, süßen Deckel hier und hier auch nochmal den kleinen süßen Totenkopf von Harley. Der Willi, der musste dran, weil er sehr cool aussieht. Das wäre sonst Silberteile gewesen, Silber nicht, also Metallteile gewesen, glänzend. Ja, also eine coole Maschine, kann ich nur empfehlen, die Harley 883 Iron. Living as outlaws. We're living this way of life. Von Pencil Bikes. Die ist auch zugelassen hier für das Motorrad. Alles im grünen Bereich sozusagen. So, ich gehe noch mal ganz kurz runter. Ich habe mich für eine manuelle entschieden. Die manuelle hat hier noch so einen schönen Drehregler, den man auf- oder zumachen kann. Ich mache den jetzt erstmal zu. Ja. Normalerweise kann man damit in der Stadt fahren, ne, damit da auch irgendwie kein Trara ist. Wir haben ja den Sound aus dem anderen Video gehört, jetzt bin ich mal gespannt, was passiert, wenn wir das jetzt hier machen. Ich mache den mal an, das Kollegchen, ihr könnt ja mal hören, wie das schon alleine so klingt, ohne alles. Das ist der Pencil. Jetzt ist er zu, ne? Schön
rein. Tschüsschen.